Kampf um Kampf, Schlacht um Schlacht, hier bei Fire Emblem Path of Radiance. Servus und willkommen zurück und yo, wir haben noch ein bisschen was zu tun hier. Ich würde sogar sagen, ein bisschen sehr viel zu tun, aber gut, alles rein nach. Ja, wir Stahllanze-Typi, geht mir auf den Sack, von dem her weg und jetzt wird die gute Marcia ein bisschen weit weg zum gehealt werden. Heißt, ich muss hier ein bisschen näher ran und die alle halt platt machen, wa? Frage Nummer 1, wer kommt wie weit? Oh. Oh. Nochmal ins Haus gehen. Der kommt auch nicht so weit. Ja, super. Naja, machen wir es halt so. Rittertod macht trotzdem nur 9 Schaden. Ne, 27 Trefferchance. Alter, ist aber echt übel. Gut, ja doch, wieso nicht? Bogen trainieren. Tut mir leid, aber du bist jetzt down. Du. Einer weniger. Stell dich mal ein bisschen hin. Zum Anfang von dem hier. Geht natürlich auch. So, chill, du schnappst mal einen Ausreißer hier. Weil ich will nicht, dass der abhaut. Das finde ich doof. Das genauso, Menno. Naja, sie killt zwar nicht instant, aber immerhin macht sie... Yo, Mann, Waffen haben wir gestimmt. Bei ihr geht's irgendwie schneller, wa? Ach nee, das war ja genau, das war ja das Kapitel, wo wir nochmal gestartet haben, neu. Stimmt. Dort hat sie ja die... Entschuldigung, ich dachte gerade, hey, bin ich jetzt komplett verwirrt oder so? Also, mehr als sonst. Oh, der macht 10 Damage, wenn er trifft. Das ist mir dann doch ein bisschen übel. Und ganz ehrlich, Folge wird das schon durchstehen. Ich meine, hallo? Kann ich ihn noch ein bisschen ablocken? Wobei, er bringt hier sehr viel. Wieso kann der... Gut, ich kann doch hier rumfliegen, wa? Okay, und das Ganze mal so betrachten. Und der natürlich raus, soll die Alien nicht angreifen. Das fände ich not gut. Da müssen wir trotzdem langsam mal in die Offensive gehen. Und zwar einerseits mit denen hier, aber vor allem auch mit denen. Guspam tut auch nicht viel bei ihm. Na doch, Siorg macht das, wa? Nichts zum Verstecken hier, das ist auch ein bisschen doof. Habe ich noch einen in der Truhe, ich hoffe schon. Nee, kann ich doch lieber Stahlklingen. Oder ist die besten? Nee, macht keinen Unterschied, nur die Crit-Chance, okay. Alter, er kann plötzlich alles auf ihn zu, wa? Meisterbogen sogar, ups. Viel Spaß, Siorg, viel Spaß wünsche ich. Jo, das war ja sehr gut. So, natürlich nicht so viel da im direkten Angriff, also vor allem in Verteidigung nicht. Ich kann bei dem nicht hin, verdammt. Auch Stahlklinge. Machen wir einen doppelten Magierangriff und Rolf. Da könnte noch jemand übrig bleiben, Schluss. Das kann lustig werden. Oh, das bringt sowieso nichts. So, aber Chila zur Verteidigung. Ein Treffen muss sie auch erstmal. Ich heile dich. Der geht mir ein bisschen auf den Sack, den Gute. Wurfbeil. Also, ob mir mit einem Schwertmeister gar treffen würde damit. Hallo? Wovon träumte der Nacht? So, jetzt kommt wieder der Meisterbogentyp, das war klar. Du triffst nicht! Das war mehr Glück als Verstand. Du triffst auch nicht. Verdammt! Ich dachte echt, ich könnte das Spiel so weit beeinflussen. Aber nö. Das Spiel sagt sich einfach, oh, Michael, er hört nicht auf den. Aua! Das tut doch weh, Arschgeigen. Da kommt ein weiterer Soldat daneben und Critical Vorteilslöcher. Tschüss, Mann. Sein Name ist Seahawk. Autsch! Und er schlitzt alles, was er bei 3 auf den Bäumen oben ist. Das können wir auch falsch verstehen. Ich hole mir! Schwert gegen Schwert! So ein Trottel. Ja, Syr zu treffen, der musste ein bisschen früher aufstehen. Mag ich auch noch, falls er dann Donnerschwert haben würde. Oder ein Windschwert war. Also ganz ehrlich, bis jetzt gefällt mir das Spiel ja echt gut. Es sind einfach zwei Punkte, die mich ein bisschen stören. Zum einen halt das mit dem Waffenlevel. Dreimal, achso, stimmt, das kann zweimal angreifen wegen der Fähigkeit und dann sowieso doppeln. Ja, zum einen halt wegen Waffenlevel, dass es so extrem langsam raufgeht. Und dann auch das mit dem Magiedreieck hier ist so seltsam ist mit Waffen. Dass es keine Finsternismagie gibt hier und ist alles ein bisschen crazy. Wir hätten jetzt gerne ein bisschen gestoßen, den Guten, damit er auch ein bisschen was abkriegt. Ein nach oben, ich muss einen rüberschieben, wa? Moment, wenn ich jetzt Kevin erstmal, wobei er kann doch direkt angreifen, wa? Wäre blöd, jetzt ihn da rauszuholen. Ach komm, was soll's. Mal kurz aus der Schusslinie raus, dann Alia. So, ja, jetzt kommen wir nicht daran. Scheibenkleister. Kann Sonnen ihn vielleicht noch wegstoßen? Okay, das geht. Soll es Khalil machen? Das Problem ist natürlich, auch wenn ich treffe, wird wohl kaum, ja, kaum finishen. Und Unterstützung vielleicht. Alter! Oder trotzdem schon viel Damage, wa? Hä? Achso, ist mein... Scheiße, ist meine eigene Einheit. Ich dachte gerade, hey, was ist denn jetzt los? Hier geht's plötzlich nicht mehr. Interessant. Ja gut, Fulka, wenn du da halt relativ wenig Bock drauf hast, kann man auch nichts machen. Naja, komm aus dem Blatt. Immerhin macht das kurz und schmerzlos. Wow. Ein normaler Heiler, ich meine. Stufe 1 Resistenz plus. Hä, wieso? Ah, ja, stimmt, wir haben ja. Ich dachte gerade, hä, wieso plus 4? Aber das habe ich ja so gemacht, wenn ich mich richtig erinnere. Jo. Jetzt chill. Kannst du ihn so weit schwächen, dass Rolf... Klappt das sogar? Ne, 25, scheiße. Abgesehen davon ein anderes Problem, und zwar der hier drüben. Das heißt, Jill müsse den unbedingt angreifen, der gerade irgendwie im Abhauen ist und dann, na, das ist natürlich doof. Killen kannst du ihn auch nicht. Oh Mann, nee. Milady Jill. Nein, warum muss es so kommen? Hä? Der kennt uns? Hä? Das waren 96%, du Arsch! Läuft einfach weg. Wieso? Ne, war mich gerade auch. Ich bin am Hirnen, am Hirnen, am Hirnen mit dem Meisteraxt. Vielleicht macht er einen kritischen Treffer. Nö, er hat keinen Bock. Er ist heute lieber ein bisschen bockig drauf. Mann, ey. Naja. Tja, jetzt muss halt raus aus der Schusslinie. Hat sie auf Full gebracht für ihn. Ganz toll. Kommt natürlich auch nicht dran, das war ja klar. Ich würde echt was darum geben, wenn endlich mal Rang A erreichen wir beim Waffenlevel. Sprich halt Ike und Seahawk. Sind beide noch ein bisschen sehr schwer vom Begriff. Gut, bis die kommen, ist schon längst wieder weg. Kuckuck, da bin ich. Bin da, wer noch? Sohn und Ike, was für ein Team. Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Gibt es jetzt einen Unterschied zwischen Elfen? Ah. Nichts gesagt. Ich meine, es ist ja alles Elfenmagie, ob jetzt Wind, Donner oder Feuer müssen alles gleichen Schaden verursachen. Also natürlich bei anderen Verhältnissen, oder? Ich meine, Donner ist ja stark gegen Raubtiere und gegen Drachen, Entschuldigung. Und halt, wenn ich da gegen Flugeinheiten so kämpfen würde, okay, da verstehe ich sie, aber hier? Oh, da kommt schon der Nächste. Nee, Jill, zu dir das! Was macht du seit Crimeas? Es tut mir leid, ich habe den Weg gewählt, der für mich richtig ist. Pai würde euren eigenen Vater verraten? Ja. Ein KB. Ihr habt doch keine Chance gegen Jill, hallo? Und sie kriegen natürlich auch die Ehre, den Vater zu killen, ne, ist ganz klar. Gut, ich glaube kaum, dass sie es schafft, aber sie wird sicher mal ein bisschen reinpieksen dürfen. Die klingt irgendwie voll fies, wenn du denkst, oh, dein Vater! Vielleicht killt sogar Rolf ihn. Mein Treffen mit der Sicht, die fragen nur, ob er Schaden macht. Alter, Seahawk ist so geil, ey. Vor allem mit seinen Fähigkeiten und dann hohen Fähigkeitswerten und allem, da ist er einfach nur krass. Ja, das kann endlich auch Stufe 8, Stufe A, sag ich schon, Rang A Waffen gebrauchen, Mensch. Ich kill dich! Ups. Ja, langsam aber sicher kommt es zum Ziel. Also, bin gespannt. Trifft ihn überhaupt? Autsch, ja. Gut, ich meine, ein Messer ist auch eine Art Schwert. Vielleicht deswegen. Wow, wo kommt der plötzlich her? Wollte mich verarschen. Gut, du gehst erstmal besuchen hier. Moment, eigentlich müsstest du ihn ja killen, wa? Das ist schon so verdient und so. Kannst du gleich durchnehmen. Oh, voll so. Voll den Hals aufgeschlitzt, das tut doch weh, Mann. Ist ihm doch scheißegal. Na, die hauen alle ab hier, schön. Hier geblieben, ihr feiges Pack! Take this! Du, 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 du. Jetzt muss ich eigentlich ein bisschen abspeichern, wa? Wegen kurz Level Up und so. Verdammt, hey. Naja. Nee, mach nicht, Leute. Nee. Bei dem Spiel würde ich es bei Jill echt jedem empfehlen, dass ihr halt vorm Level Up immer abspeichert, weil die kriegt teilweise echt so beschissene Werte, das glaubt mir keine Sau sonst. So, ja, nochmal immer ganz kurz. Das ist ein Kurzspeer. Wenn er trifft, 23 Schaden. 13 Damage. Ja, doch, überlebt er. Dann kannst du mal hier hingehen und besuchen. Warte mal, Kindchen, was glaubst du, wer du bist? Du kannst dich einfach so in fremde Leute Häuser einringen? Lass mir dir was erzählen, ja? Du kannst mein Haus nur bis unter den Kopf stellen, wirst doch nichts vom Wert hier finden. Hehe. Und nur Frauenkinder sind noch hier. Wir sind ganz schön einsam, jetzt war so ein Quickie. Also, wenn du Gold suchst, nimm die Schrift, die auf dem Boden liegt. Vielleicht kannst du ja gebrauchen. Ah, eine Schrift. Pain! Geil! Pain? Der aus Naruto? Ne, der schreibt so mit A. Das ist Fähigkeit Pain erlernen. Okay, Schmerzen, cool. Denkst du so, hey, Schmerzen, cool, was? So, noch so ein Typ mit Glanz. Soll's mal gucken, wie weit die überhaupt kommen. Na, okay. Soll vor allem der sein, wa? Nö, nicht nur der. Hä? Ist der, der mich... Echt der Stahlbogen-Typ? Okay, dann nur Stahlbogen und Langbogen. Ich krieg Reizen von ihm, geil. Gut, das ist ein Scharfschütze, wird trotzdem niemals treffen. Nicht unseren guten alten Seahawk. Der kann sich auf den Kopf stehen, wie er will. Können zwar sicherheitshalber nochmal heilen. So, dann schicke ich mal Massiert in die Hütte, weil es trägt der Juni wach, das ist kein Problem. Wegen Pfeil und so meine ich halt. Hey, du da, du lausiger Creamier, raus hier, sofort raus hier, in dieser Hütte gibt's nichts, was dir Glück machen würde. Hm? Du willst doch erst gehen, wenn du das bekommen hast, ja? Nimm diesen alten Stab, nun verschwinde, Mann! Das ist ein Leben gestorben, verflucht sollst du sein, ich hoffe, du bist zufrieden. Ja, also jetzt schon, wenn man ehrlich sein soll. Mit so einer geilen Waffe. Oder Stab ist ja keine Waffe. Hat er jetzt wirklich Rang A? Ist das geil. So, jetzt nehmen wir da doch Ike. Mit dem Donnerschwert. Okay, der hat natürlich Glanz und so weiter. Das war ja zu erwarten. Scheinkleister. Ja, toll. Ne, da musst du irgendwas machen, weil dann Rang A für Ike, aber... Wenn das so ist, nehme nichts. Wie lame, ey. Ja, und hätten wir halt unseren guten alten, fällt kein Name nicht mehr ein. Scheiße, schon so lange her. Wie ist er schon wieder? Unser alter Magier. Also nicht Magier, sondern der Heiler. Rain, nein, nicht Rain. Verdammt, weil Riss, genau! Hätten wir Riss noch, dann könnte das alles lernen. Aber, also wäre schon halt Bischof und so weiter. Aber eben, er ist ja down. Dank dem schwarzen Ritter. Ich freue mich auf den Kampf gegen ihn. Obwohl, wenn es soweit ist, ist es, glaube ich, ziemlich übel. Ich komme! So, wir sind bei Zug 5. Kann man natürlich sehr viel schneller machen. Aber ich bin bekannt dafür, dass ich ein bisschen langsamer bin. Auch beim Reden bin ich gerne mal langsam unterwegs, damit ihr alles ganz deutlich versteht. Und ich mir dabei überhaupt nicht wie ein Volltrottel vorkomme. Alter Schwede, ey. Nee, so, ich kann nicht so nicht sprechen. Das ist zwar alles deutlich und so, aber da kommt mir echt so als... Das wäre ich in Aargauer. In Aargauer. Nee, Quatsch, natürlich, als wäre ein Berner. Entschuldigung, war nicht so gemeint. Aber es war. Das ist nicht bei allen. Ja, zur Erklärung kurz, gibt halt immer das alte Klischee, dass Berner sind halt gemütlich, sind ein bisschen langsamer. Und Aargauer sind ein bisschen die schnelleren und so. Auch autobahnmäßig etc. Aber eben sind das alles nur ein bisschen Gerüchte. Wenn es so aussieht, schielen wir es gleich am nächsten noch platt. Wo die Stahlachse langsam am Arsch ist. Naja. Also find die feindlichen Wyvern hier, oder Wyvern. Die sind für Chile ein kleiner perfekt. Vor allem für... Alter, was hat denn die gemacht? Ein Salto Mortale auf dem Wald. Dann schlecht, hey. Bitte gute Werte! Naja, immerhin sind es 4, also von dem her. Aber der hat echt irgendwie einen Komplex gegen Stärke, kann das sein? Wenn er einfach nie etwas Richtung Stärke macht, das ist... Also, ich weiß nicht, ich hab's jetzt aber bei einer Wyvern noch nie gesehen. Die sind sonst immer so viel Power und so, aber hier? Nö. Gut, sie ist bei ihrem Vater. Oh Mann, oh Mann. Nun gut, jetzt haben wir den Typen und den Fatzke und sonst den Arsch von hier und den von hier und so weiter. Wenn der nicht wäre und wir rauschen soweit. Denk vor allem der Blizzard Fuzzi. Der muss erstmal treffen, aber mit Wind. Hat im Vergleich nicht so viel Schaden. Ikey Boy, wie sieht's denn aus? No. Ike? Hm. Besser. Wind! Das himmlische Kind! Wir sind einfach nur 2 Felden entfernt. Ah, nicht Trottel! Weil es Ike ist, er hat eben Stil. Na, Rang A? Nein. Verdammt. Könnte was auch dahin stellen, war wegen doofen Blizzard. Bei dem macht das sicher nichts. So, weg ist er. Lalalala. So, wenn wir sagen, wir gehen ein bisschen stärker voran, war. Okay, vorher auch ein bisschen stärker. Also stärker voran heißt mal ein bisschen vorpreschen, wir sind ein bisschen langsam unterwegs hier. Khalil auch ein bisschen schneller. Okay, ich habe alle markiert, was? Also ich kann alle in vorderster Position stellen. Jo. Alle ein bisschen anlocken. Das ist doch geil. Braucht wer ein Heal? Nö. Die sind alle heallos zufrieden. Mach halt Magiestab. Magieschild, Entschuldigung. Und Level up. Was jetzt Level 15 war? Geil! Noch theoretisch 5 Level. Na gut, 6. Aber ich glaube echt, dass sie vorher schon Entwickler war. Was soll ich jetzt schon machen? Ich meine, wir haben meistens Siegel, die muss ich auch mal aufbrauchen. Und es sind noch knapp 8 Kapitel vielleicht noch das Spiel, oder? Bis, wie gesagt, bis Kapitel 27 ungefähr. Das ist auch nicht mehr so lange. Oh, da kam ich aus der Entfernung an. Was sind das für Arschgeigen? Ja, alter Herr kommt ja nicht, wie es üblich ist bei Bossen. Dass die auf ihrer Position stehen bleiben. Und wenn es weitergeht, triffst du bald einen Langspeer aus. Oder jemand einen Wurfbeil. Viel Spaß im Treffen. Hä? Das sah aus nach Eis, aber das ist eine Wintertacke. Wollen wir jetzt komplett verarschen? Das spielt doch ein Rad ab, Leute. Blizzard, echt Blizzard. Da ist Wind, aber das ist, ich verstehe. Gut, Flug verstehe ich, oder? Wegen Eis und so, macht natürlich auch Damage, aber sorry, aber das ist jetzt wirklich ein bisschen... Naja, okay, der kann uns also scheinbar nicht. Das ist cool. Dann haben wir ein Stahlschwert. Das ist auch nicht so verkehrt. Das kann man ruhig machen. Das heißt, die beiden müssen weg. Hm. Natürlich wollen wir nicht unbedingt hier hinstellen, wa? Weil der trifft natürlich ihn garantiert. Haben jemand, der schnell unterwegs ist. Hier drüber kommen wir nicht dran, wa? Macht ihr natürlich nichts, dieser Blizzard. Hm. Ein bisschen zu weit. Ich stehle sie mal hier hin. Langspeer. Nö, nö, du nimmst Eisenschwert. Kannst gleich mal aufbrauchen. Gegen ihn, weil, auch wenn er trifft, wie gesagt, trägt der Uni-Warte, dann macht das sowieso nicht viel aus. Die greifen sie nicht an. Okay, dann haben wir noch die beiden Fatzke. Die machen auch nichts. Das heißt, Jill hat ja sehr viel Freude an denen. Ich überlege gerade, wieso wir überhaupt bestimmte Charaktere Level 20 bringen. Also sprich halt Endstufe, wa? Ja, ich denke 1, 2 sicher, aber der Rest, das auch noch klappt. Zwei einfach ein bisschen, vor allem natürlich ihn hier. Ich meine, er ist cool, er ist schnell, aber er hält echt wenig aus. Folge bei euch mal ein Training. Gut, bleibt sowieso hinten gerade stehen. Ich glaube, Leute, macht die Parts ein bisschen länger. Weil, ja, Fire Emblem, Path of Radiance, cooles Let's Play und so cooles Spiel, aber ich bin langsam, wie soll ich sagen, versucht daran, es ein bisschen früher zu Ende zu bringen, weil ich auch ein neues Spiel schon im Petto habe für den 15 Uhr Slot. Und vermutlich auch ein Gamecube-Spiel, von dem her, nee, Moment, stimmt gar nicht. Es gab kein Gamecube, sondern ein Wii-Spiel wäre es. So oder so, ob es das eine oder andere wäre. Oder? Weiß ja, vielleicht auch Gamecube, mal gucken. Deswegen, ja, wir können überlegen, was ich hier mache. Ja, das ist eine gute Frage bei ihm jetzt. Tot. Ich will es eigentlich ungern gleich killen. Bisschen schwächer, mehr geiler. Weil bei Rolf, weil kann ich ihm noch überlegen, dass ich mit ihm kurz angreife und dann nicht rette. Wegen dem verdammten Gewitter. Na, sonst mein Hallo-Schaden. Ach, magiert, okay, 20 würde machen. 20 Schaden, was hat Rolf? 9, also er wird es überleben, er wird so oder so überleben, Fernattacke. Gehen trotzdem noch kurz. Die Quizfrage ist ja eher, Rolf wird überhaupt Schaden machen? Nö, war ja klar. Na gut, sie hockt dann. Ike, mit dem will ich unbedingt noch Level A erreichen. Level A sage ich schon. Rang A natürlich. Mensch. Stahl tut's auch. Okidoki. Dann Kevin, wie sieht's aus? Eisenbo, hast du vielleicht noch einen gutesten Stab? Ach, natürlich auch bei dem nicht viel. Stahl ist geiler. Muss bringt sogar bei denen mehr. Nee, komm, Eisenbogen. Ja, ein Crit wäre noch schön gewesen. Naja. Bleib's direkt mal hier. So, jetzt haben wir, genau, den Typi, den kennen wir bereits. Wie weit kommt er jetzt schon wieder? Oh, er kommt bis mit Stone, scheiße. Das war jetzt nicht cool. Gut, er wird niemals critten und wird ihn auch nicht killen. Nee, dafür ist Soen zu stark schon. Und so gut aufgelevelt. Er hat Gefühl natürlich, Entschuldigung. Da bringt er nichts. Komm, wenn schon Panzerbrecher, kann ich auch gleich aufbrauchen. Und dann würde ich recht sagen, ich schmied ihm mal ein bisschen stärkere Waffen, wa? Wie mal so ein Silberschwert plus und so, das andere ist ja für Ike. Du. So, sehr schön. Dann, wie bereits erwähnt, der kommt so weit. Gut, Rolf bleibt da hinten. Hier ist sonst nichts mehr. Noch kurz abwarten, was passiert. Geht natürlich wieder in Sicherheit. Das sind zu Arschgeigen, nee. Weil die so einen Schiss haben. Kuckuck! Wow! Dass er getroffen hat, wundert mich überhaupt. Ah, Katzenmaus, man kann Jill hier so gut trainieren noch. Hat er auch etwas für sich. So, wehe, du wirst gekrittet, Soen. Gut, lass das. Das ist für... Nein. Ich wollte sogar dreimal angreifen. Ich wollte sagen, ist für Rolf, aber gut. Und bis nicht wieder gebrauche Gewalt. Alter, kommt da noch. Das Kapitel dauert doch wohl länger. Ja gut, Freunde, würde man sagen, das war's mal für heute. Wenn die natürlich hier mit dem noch ankommen, dann nehmt natürlich gleich noch mit. Oder ist klar? Jill macht hier locker flockig weiter, aber ich muss langsam mal auf die andere Waffe wechseln. Ja. Kann Jill ansonsten den Rest gleich übernehmen dort hinten. Natürlich kommen sie mit Rolf, oder? Wegen Flugeinheiten, so wird sicher geil. Bleiben die zurück, vielleicht sogar noch mit Volker. Weil Assassinen und so ist auch geil, muss auch trainiert werden. Und der Rest dann, ja, würde doch sagen, schreitet weiterhin zur Tat. Ja, das lasse Khalid auch hinten. Um auf Nummer sicher zu gehen. Er könnte einen Heal gebrauchen. Ja, er kann natürlich mit. Und heilt ihren Kumpel. Ihren Kameraden. Yo. Und ja, Leute, es weitergeht hier mit der ganzen Einheit, wa? Man, okay, jetzt kommt doch der auch schon an. Langspeerfuzis. Natürlich die gefährlicher sind. Obwohl, es sind Bulganone und da ist natürlich... mal gucken, wenn ich jetzt so mache. Der hat ja Wind, wa? Der ist natürlich Feuer geiler. Also müssen wir, um sie anzulocken, Donner ausrüsten, wa? Ja, egal. Leute, wie es weitergeht, im nächsten Part wieder hier bei Fire Emblem Path of Radiance, wenn wir hier durchmarschieren und vermutlich auch Jills Papa eines Besseren belehren bei den Schleusen. Wenn noch 7 Züge Zeit, kein Problem. Das schaffen wir locker. Bis dahin, tschüss.